Also Freunde, Sie haben vielleicht auch bemerkt, dass manchmal nehmen wir einige Länder und diese Weise wollen wir also die Länder der Welt kennenlernen. Es klingt auch ein bisschen anders, dass Russland liegt irgendwo, aber interessieren wir uns auch für Russland? Eigentlich wollen wir viele Informationen sammeln. Wir wollen über ein Thema sprechen und dann ist das Thema uns egal. Aber es ist auch interessant, andere Menschen, andere Kulturen kennenzulernen. So, heute haben wir dann Russland ausgewählt. Manchmal nehme ich Länder einfach so, wenn ich kein anderes Thema habe, dann sollte ich ja einfach ein Land auswählen. Das ist dann für mich einfacher. So habe ich gedacht, dass Russland ist mega groß, eigentlich das größte Land der Welt. So, aber wir haben nicht viel Kenntnis, also wir sollten einige Informationen vielleicht sammeln. Und wenn Sie hier die Landkarte der Welt sehen, dann sehen Sie, also Rot ist nicht so groß. Das ist das größte Land, aber dann ein Achtel vielleicht. Und die Menschen wohnen hier nur, ich denke, 14 Crore, oder? Wie viel ist das? Haben Sie schon mal geguckt? Wie viele Menschen wohnen in Russland? Sir, 14.40 Crores. Okay, also das heißt nicht viel. In Rajasthan wohnen schon circa 8 Crore oder 7 Crore. Also das Sir, in Uttar Pradesh es ist 23 Crore. 23, dann ist das ja natürlich viel zu wenig, wenn Sie das mit dem Land Fläche vergleichen. Das ist hier. Und dann natürliche Ressourcen gibt es auch viel. Russland hat natürlich viel zu entdecken. So, wer ist dran? Wer würde über Russland sprechen? Das Foto sehen wir normalerweise, wenn wir eine Landkarte oder ja, kulturelle Informationen sehen, dann sieht das so klar. Was für ein Foto ist das? Flammen zum Himmel. Das heißt Flammen zum Himmel. Es sieht so aus, es gibt Feuer und das Feuer geht nach oben. Das sieht so aus. Und es heißt Basilius-Kathedrale. Das ist eine Kathedrale auf dem Roten Kreuz in Moskau. Das liegt in Moskau, natürlich in Russland. Das ist dann bekanntestes Wahrzeichen Russlands. Touristen wollen das ja gerne besuchen. Das ist auch sehr alt. 15. Jahrhundert vielleicht. So, wer würde beginnen? Amitabh will heute beginnen. Bitte schon, Amitabh. Ja, guten Tag zusammen. Heute sprechen wir über ein wichtiges Thema, Russland. Sie haben schon gesagt, dass es ist die größte Land der Welt. Und wir haben ein ganz lang und starke Beziehung mit Russland. Wenn Russland USSR war, seit 50er Jahren Indien und russischen denken einander als Freund. Und beide Länder hatten einander oft unterstützt, wenn ein Hilfe von anderen braucht. Wir können nicht die Zeit von 1971 vergessen. Russland hat uns Militärunterstützung gegeben. Die russische Schiffe von Vladivostok war nach Bay of Bengal gefahren, sodass
die amerikanische und britische Schiffe nicht Pakistan unterstützen. Und Indien haben das Krieg gewinnen und Bangladesch als ein Land in der Mappe der Welt entwickeln. Russland hat auch eine wichtige Rolle in diesem Krieg. Und heute indische Wirtschaft ist sehr stark, vor allem als Russland. Und Russland auch unsere Hilfe braucht. Gestern haben russische Präsident Wladimir Putin nach Indien angekommen und beide brauchen Hilfe voneinander. Wir brauchen viele Weapons von Russland und Russland müsste sich benefizieren von unserer starken Wirtschaft. Wir alle schon wissen, dass Raj Kapoor und Mithun Chakravarti sind sehr bekannt, beliebt und berühmt in Russland. Sie singen das Lied jetzt auch, Mera Juta Hai Japani, ist auch sehr beliebt und bekannt in Russland und die Länder, die aus Russland geteilt, wie Usbekistan, Kasachstan, Tadschikistan und so weiter. Aber wir müssen auch sehen, dass zuerst ab 50er Jahren Indien und Russland war sehr guter Freund voneinander. Aber nach der Teilung der USSR haben die beiden Länder verschiedenen Wege abgenommen. Die sozialistische Regierung war nicht so stark nach der Teilung von USSR. Und Indien haben auch in 20er Jahren Globalisierung abgenommen. Wenn wir Teilnehmerinnen von WTO bekommen und danach für unsere Wirtschaft zu stärken, haben wir die westlichen Länder wie USA, Deutschland, Französisch, England, die unsere Beziehung verstärken. Und dann russische und Indien Freundschaft war nicht so stark. Aber doch, Seit zu Seite beide Länder haben die Hilfe voneinander gebraucht und beide haben einander unterstützt. Aber wir müssen jetzt auch hier erinnern, dass Russland hat auch ihr eigenes Interesse hat und wir unser Interesse auch haben. In internationaler Politik da gibt es keine bestimmte Firma oder Freunde, die immer steht, sondern es verändert, wenn gemäß der Situation oder die Erforderung von einem Land. Zum Beispiel Russland hat auch uns nicht unterstützt in der Krieg von Jahr 1962. Sie haben gesagt, dass Indien ist unser Freund, aber China ist unser Bruder. Aber in Jahr 1971 haben sie uns gegen Pakistan unterstützt. Und es ist auch, wenn wir Fighter Jets brauchen, wir haben Rafale als Präferenz gegeben als die russische Fighter Jets. So, es ist auch da. Und in Russland haben wir auch eine traurige Erinnerung, wenn in Taschkent in 1965 wir haben unsere Premierminister Leben verliert. Und ja, aber doch jetzt fahren viele Indien nach Russland für Tourismus und sie kommen auch. Und es ist eine interessante Sache, am Ende muss ich mit allen teilen, dass indische Rupie und Russland Rubel beide haben gleiche Wert. Wenn wir tauschen, ein indischer Rupie bedeutet ein russischer Rubel. Und wir bezahlen gleich in Russland, wie wir in Indien machen. So, es ist auch ein beliebter Tourismusziel für Indien heutzutage.
Und es ist alles von mir. Ich danke Ihnen allen für Ihre Aufmerksamkeit. Vielen lieben Dank. Das ist wirklich sehr schön zu hören, dass Sie haben das so schöne Weise, also viele Sachen mitgeteilt, aber es gibt Tiefen und Höhen, also Beziehungen. Die internationale Politik geht eigentlich nach Interesse, nach eigenen Interessen. So einfach ist das auch nicht, aber du hast recht. Also wie und wann Russland uns geholfen hat und wie jetzt die beiden einander großartig eigentlich brauchen. Wir brauchen diese militärischen Geräte, zum Beispiel S-400 und S-500. Also das sind eigentlich jetzt in Forderung. Wir brauchen das auf jeden Fall. Wir wollen uns sichern. Und Russland, also da geht es jetzt nicht so gut. Wirtschaftlich geht es uns besser. Obwohl Wert von Rubel und Rupien gleich ist. Aber wir haben so viele Menschen und dann jetzt wachsen wir rasant. Also das weiß Russland. Ohne Indien wäre das vielleicht für Russland auch problematisch. Wir brauchen einander irgendwie. Und Freundschaft, das ist auch ja eine lange Geschichte. Und das war immer positiv für uns. Meistens, nicht immer, aber inzwischen gab es auch dann die Zeiten, wo wir also enttäuscht waren. Klar, Priya ist jetzt dran. Bitte schon, Priya. Ja, Sir. Hallo, guten Tag alle zusammen. Heutiges Thema ist Russland. Russland ist ein großes Land der Welt. Es hat zweite größte Bahnhof in der Welt und dritte größte Kunstmuseum der Welt. Russland ist ein kaltes Land und die Temperatur ist wenig. Das Gebiet ist zwar am größten, aber die Bevölkerung ist nicht viel. Ungefähr 14,14 Crores Distrikte. Ich bin einmal nach Russland gegangen und meine Erfahrung war sehr gut. Die Menschen waren da sehr wohlstand und also meisten Millionäre wohnen in Russland und sie sind lebensfroh. Ich habe die Stimme auch da mögen. Nach meiner Meinung sollen wir nach Russland einmal in unserem Leben reisen. Dankeschön, danke für Ihre Aufmerksamkeit. Sehr schön, wunderbar. Du warst schon in Russland, also für Studium oder einfach warst du da als Tourist? Tourist. Ah, sehr schön. Wunderbar. Es ist aber sehr kalt, habe ich gehört. Sibirien, ja. Ja, Sir. Minus 6 Degrees Celsius. Minus 6 oder 4 Celsius? Minus 6. Minus 6 war da, okay. Aber in Sibirien, da gibt es auch manchmal minus 4 Celsius. Das ist sehr kalt, zu kalt. Einige meiner Studenten waren auch da und sie haben mir erzählt. Lebensfroh Menschen sind da, okay, wunderbar. Und es gab Zeiten da, es gab einen schrecklicher König in Russland, der wollte das Land also modern machen, wie im Westen. Und dann hat er gesagt, man muss Steuer bezahlen, wenn man Bart hat. Früher hatten fast alle Bart in Russland. Also, und er wollte, dass man sollte ganz glatt aussehen wie die anderen Menschen hier im Westen. Also deshalb musste man dann Steuern bezahlen. Und dann ein nach dem anderen, also fast alle waren dann glatt. Und heute, Russland ist ja auch komplett Teil von dem Westen Welt. Next, wer ist jetzt dran bitte? Schrecklicher König war sehr bekannt damals. Er hat das auch ein bisschen modern gemacht in vielen Wegen. Ivan, der Schreckliche. Und du hast gerade gesagt, dass es gibt ein Museum
oder bestimmte Museum. Es gibt in Russland auch rollendes Museum, also wie ein Zug. Das geht hin und her, die Menschen können dann bewegen, das besuchen. Das habe ich gehört, also es gibt rollendes Museum und das kann man dann bewegen, genießen. Und das ist natürlich viel besser als nur alles im Handy gucken. Ja, klar, wer ist jetzt dran? Russland ist wirklich sehr bekannt in Medizin. Viele Inderinnen also gehen heute noch, wenn sie Arzt werden wollen. Belarus oder Russland sind sehr bekannt für sie. Und Sputnik, Raumfahrt. Russland war eigentlich das erste Land, der Sputnik im Himmel, also im Weltraum geschickt hat. Und dann begann eigentlich das Rennen. Wer geht zuerst zum Mond? Natürlich, Russland konnte das schaffen. So, seit dann ist Russland im Weltraum und Medizin sehr bekannt. Also seit 50er Jahren vielleicht. Ja. Ragini ist dran. Bitte schon, Ragini. Gerne. Hallo alle zusammen. Hallo. Heutiges Thema ist Russland. Russland ist ein sehr großes und vielfältiges Land. Von 1922 bis 1991 was es der Hauptteil der Sowjetunion. Es war ein Land, das auf den Kommunismus beruhte, aber heute ist seine Regierung eine föderale Halbpräsidenten Republik. Es hat Elemente der Demokratie und Präsident Name ist Vladimir Putin. Russland in Osteuropa und Nordseite. Es ist das größte Land der Umwelt mit einer Russland Millionen leben Putin. Menschen lieben Putin sehr. Ja, Yes, du hast recht, Putin ist sehr bekannt da. Oder irgendwie schafft er. Ja, genau. Ja, es ist das befolkungsreichste Land Europas und Moskau ist seine Hauptstadt. Russland Sprache ist russische, meistens Sprache ist Slavic sprechen. Russland teilt Land Grenzen mit 16 Ländern in Europa und Asien. Es hat Verbindungen zu 16 Meeren und 3 Ozeanen und ist das Land mit den meisten Landgrenzen und Welt. Und die Östliche orthodoxe Christen ist die größte Religionen in Russland. Und das ist alles von meiner Seite. Vielen lieben Dank, Ragini. Ja, es ist wunderbar zu hören, dass die europäischen Länder sind auch ein bisschen abhängig von Russland. Sie bekommen eigentlich Gas und Erdöl von Russland. Und deshalb, manchmal hören wir solche Nachrichten, dass Russland ist nicht so beliebt in Europa. Die Europäer mögen eigentlich, viele Europäer mögen Russland nicht.
Zum Beispiel, wenn Sie Statistik sehen, dann, das ist hier, ja, auch habe ich gefunden. So, Europäer mögen Russland einfach nicht. Meisten von ihnen vielleicht. Also in Spanien 66% Menschen also hassen Russland. 66. Natürlich, USA. Irgendwann waren, also vor Weltkrieg I und Weltkrieg II haben Russland und Amerika zusammen Hand in Hand gekämpft gegen Japan, gegen Deutschland und Italien. Aber dann gab es Konflikte und Interessekonflikte natürlich und jetzt USA hasst Russland. Aber kann nicht gegen, also wirtschaftlich hat er auch viele Probleme gemacht für Russland, aber Russland ist immer noch Macht der Welt eigentlich. Vielleicht wenn es um Militär geht, dann vielleicht die dritte oder vierte Macht. Diese Weise. Sie haben dann S-400, S-500, also das sind dann modernste und ja, wichtigste Verteidigungssystem der Welt. In Deutschland 67% Menschen hassen Russland. Sie halten ihn für negativ. Also Rolle von Russland ist manchmal ja auch problematisch für Europa und auch für andere Länder. Wir haben schon gesehen, in den letzten Jahren, Russland hat dann Crimea, also das war Teil von Ukraine, ne? Das hat Russland dann absichtlich also, genommen. So in Südkorea, Italien, Frankreich, Spanien, UK oder USA, Japan, diese Menschen hassen Russland und sie versuchen ihre Beste. Irgendwie sollte dann es schwer haben und wirtschaftlich haben sie Russland auch dann sehr schwach gemacht eigentlich. Ja. Anuradha ist dran. Bitte schon, Anuradha. Guten Tag, Sir. Guten Tag, alle. Heute spreche ich über Russland. Russland amtlich die russische Föderation ist ein Bundesstaat in Osteuropa sowie in Nordasien. Mit etwa 17 Millionen Quadratmetern ist Russland der größte Staat der Welt. Die Amtssprache ist Russisch. Die Hauptstadt von Russland ist Moskau. Der Präsident ist Wladimir Putin. Kulturelle Entwicklung. Die russische Kultur besteht aus einer europäischen Popkultur und einer gewachsenen russischen Popkultur. Die Wohnhäuser in Russland wurden lange in Blockbauweise errichtet. Diese Blockhäuser findet man heute noch auf den Dorfkern. Sie sind meist in blauen oder grünen Farbtönen. Kleidung. Zur traditionellen russischen Kleidung gehörten Kaftan, Wolroschka und Ushanka für Männer, Sarafan und Kososchink für Frauen mit Lapsi und Bart. Küche. Die russische Küche ursprünglich ein typische Bauernküche verwendet viel Zutaten aus Fisch, Geflügel, Pilzen, Beeren und Gericht. Gegessen mit Brot, Pfannkuchen, getrunken mit Quark, Bier und Wodka. Wodka ist ein Teil der russischen Kultur. Popmusik. Typische russische Musikinstrumente sind Gusli, Balalaika, Salalaika und Garmo. Tanzen spielen für die russische Folk eine große Rolle. Das Ballett hat in Russland eine lange Tradition und ist eine sehr beliebte Form der Unterhaltung. Moskau und St. Petersburg sind die kulturellen Zentren Russlands mit einer großen Anzahl kultureller Einrichtungen. Danke fürs Zuhören.
Sehr schon, wunderbar. Also wegen dir sehen wir jetzt diese Fotos eigentlich. Die, Russland ist sehr kalt, dann natürlich diese Mütze sind auch sehr bekannt. Und diese Puppen sind auch sehr bekannt. Heutzutage sind sie auch bei uns auch zu erhalten. Wenn Sie die Puppe sehen, dann einer dem anderen finden Sie Puppe in der Puppe. Also es gibt viele dann. Zum Beispiel hier, wir sehen eine Puppe, aber sie sind vielleicht 8 oder 9. Eine Puppe bekommen Sie dann in der Puppe und dann noch eine und dann noch eine. Das ist sehr interessant. Ich habe auch das gekauft vor einiger Zeit. Ja, klar. So, Kultur ist auch, Musik ist auch da. Und wenn man über Europa spricht, dann Osteuropa bedeutet Russland. Nur alleine. So groß ist dann. Das haben wir auch hier schon gesehen. Also, das ist dann Osteuropa. Nur Russland. Und dann hier sind alle diese kleine, also im Westen oder im Norden, einige schon hier, aber Ost ist nur Russland. Und es gab auch dann Zeiten, dass die russische Sprache war auch so bekannt in ganz Europa hier. Das war eigentlich dann mindestens hier in Mitteleuropa und in Osteuropa hier. Auch ein bisschen im Süden, aber hier in Mitteleuropa und Osteuropa war diese Sprache Lingua Franca, also allgemein im Leben wurde das so benutzt. Und das war natürlich sehr stark. Aber jetzt wurde dann Russland in vielen Ländern geteilt. Und dann wurde das auch natürlich nicht so groß mehr und auch nicht so mächtig und kräftig. Okay, gut, wir haben jetzt auch Rina inzwischen. Ja, Rina, bitte schon, würdest du auch dazu was sagen? Russland ist ein bisschen groß, aber so viele Informationen gibt es da, wenn man vielleicht schon recherchiert hat. Hallo? Ja, bitte. Ja, unser heutiges Thema ist Russland und Beziehung von Russland mit Indien. Zwischen Indien und Russland besteht eine strategische Partnerschaft und wir haben schon 2 Jahre diese Beziehung abgeschlossen und diese Beziehung basiert auf der Nuklearverteidigung und Terrorismusbekämpfung. Russland ist ein von unseren engsten Freunden und wir haben mit Russland eine langjährige Beziehung. Und wir hatten im Oktober 2000 eine Unterzeichnung zwischen beiden Ländern Partnerschaft gemacht und es war eine bilaterale strategische Partnerschaft. Und wir haben auch gute Beziehungen mit anderen Ländern, zum Beispiel Frankreich, Bhutan, United USA, Afghanistan, Israel und auch Russland. Ich möchte nur sagen, dass die Beziehungen zwischen beiden Ländern ist sehr langfristig und eng. Vielen lieben Dank. Und die russische Bevölkerung kommen hier als Touristen und man sagt, dass in Goa finden Sie meistens die Touristen aus Russland. So bekannt ist Indien auch bei russischen Menschen. Beziehungen haben wir da. Ja? Ich habe auch gehört, dass viele Russischen lernen auch indische Sprachen, Hindi, Gujarati, Bengali und andere Sprachen auch in Russland. Genau, richtig. Und automatisch, also wir haben das in Nachrichten gesehen und gehört und wir haben gute Beziehungen und deshalb haben wir auch eigentlich Respekt für Russland. Obwohl manchmal Russland auch falsches Bild, wir sehen das auch, aber dann wir sehen, okay, Russland ist unser Freund und dann
das ist auch okay. Also irgendwie das wird auch dann im Betracht, ja. Und jetzt wissen wir, so wichtig Russland für uns geworden ist, weil wir haben Probleme mit China und da brauchen wir dann auch diese S400, also 400, S500, das System brauchen wir. Und deshalb haben wir das Gefühl, dass wir müssen das auf jeden Fall haben. Und dann fühlen sie sich vielleicht auch schlecht und sie sind nicht sicher. Vielleicht haben wir so einen Vertrag zwischen Indien und viele Raketen oder viele andere Flugzeuge haben wir auch, also militärische Flugzeuge haben wir von Russland gekauft bis jetzt. Meistens nur von Russland. Zuerst wir kaufen Rafale. Ja, aber jetzt, wir bevorzugen Rafale natürlich, weil die MiG-35 und wir hatten so viele Unfälle hier, haben wir auch unsere Piloten verloren und deshalb ein bisschen, also die Marke von Russland wurde auch beschädigt, dass wir können uns auf russische diese Waffen auch so total nicht verlassen. Aber sie haben natürlich immer noch also beste Waffen der Welt. Nicht beste, aber dann zweitbeste könnte man sagen. Also Amerika ist natürlich Nummer 1. Und dann russische Waffen sind auch ja, gefährlich. Jetzt Antesh ist da. Ja, Antesh. Und dann Mr. Ji auch. Bitte. Guten Tag alle heutigen Thema Russland. Russland ist Erdgegenwartsgruppe in Europa. Zwischen dritte und achte Jahrhunderte. Das ist mittelalterlichste Land in den 9. Jahrhundert. Russland beginnt andere Religion, Christianity, von Byzantine Empire. Kultur westliche Russia Kultur. Danach Russland ist Umdrehung aus Ansehen von Sowjetunion. Die Welt in erster Verfassung rechtlich sozialistischer Staat. Die Sowjetverbände spielen eine entscheidende Rolle in Welt. Die Sowjets bekommen etwas meistens bedeutend Technologie in den 20. Jahrhundert. Die Welt macht erste menschliche Satelliten abgeschlossen. Der Spaziergang war die Krise seit 1993. Diese Zeit adoptierte neuen Spaziergang von Russland. Russia ist Großkraft und potentiell Superkraft. Es ist den Rang zum Beispiel sehr hoch in den Human Development Index mit allgemein Gegenheit System. Russia economy is 11th level in Welt. Erkennt nuclear Waffen start. Russia is extensive mineral und energetic resources in the Welt. Ist Hersteller Oil und Naturgas global. Ist mit alles Agencies zum Beispiel UNESCO, World Heritage Site, G20, Council of Europa, WTO, CSTO, etc. mit ihrem permanent Member. Das ist alles. Sehr gut. Genau, also es gibt nur einige Länder, die eigentlich die Welt herrschen, könnte man sagen. Obwohl es gibt 200 oder mehr als 200 Nationen, aber nur vielleicht 20 oder so. Sie regieren eigentlich richtigerweise und Russland ist auch immer noch ein von ihnen, obwohl wirtschaftlich nicht also Russland so gut geht.
Und momentan haben wir eigentlich sehr schöne, also wir haben sehr schöne Weise diese Bilanz gehalten. Früher waren wir eine Seite, aber jetzt wir spielen, also wir haben gute Beziehungen eigentlich mit Amerika auch und Russland auch. Das ist normalerweise nicht so möglich für andere Länder oder früher war das mindestens für Indien nicht möglich. Aber jetzt können wir beide, also wir haben gute Beziehungen, wir kaufen etwas von hier auch, von Amerika. Amerika hat uns viele Male auch gewarnt, das geht so nicht. Aber dann, Gott sei Dank, wir haben jetzt auch solche Politiker, die auch dagegen richtig reagieren können und sie können jetzt Bilanz halten. Das ist auch für uns gut so. Ja, next bitte. Wer ist Hallo, Brenda. Guten Tag. Hi, Mitra. Heutiges Thema ist Russland. Russland ist transkontinental, Länder in Osteuropa und Nordasien. Es ist das größte Land der Welt. Mehr als 17 Quadratkilometer, die aus mehr als einem Achtel der bewohnten Landfläche der Erde bestand. Es strecken sich über 11 Zeitzonen und Grenzen an 16 souveräne Länder. Die Bevölkerung Russlands trägt 146 Millionen und ist das 9. größte Land sowie das bevölkerungsreichste Land in Europa. Moskau, die Hauptstadt, ist die größte Stadt Europas, während St. Petersburg die zweitgrößte Stadt und das kulturelle Zentrum des Landes ist, wann wir über Wirtschaft Russland sprechen. Die Wirtschaft Russland ist eine gemischte Wirtschaft mit enormen natürlichen Ressourcen. Insbesondere Öl und Erdgas. Es ist die fünfte größte Volkswirtschaft in Europa. Die erste große Volkswirtschaft etwa nach dem nominalen BIP und die sechste größte nach Kauftätigkeiten. Ja, das ist alles. Sehr gut. Wunderbar, Mishraji, sehr gut. Und jetzt Rashmi ist dran. Bitte schon, Rashmi. Please, willkommen. Ja, guten Tag alle. Wir haben es schon gehört, dass Russland liegt in Osteuropa und Nordasien. Es ist ein sehr großes Land. Es ist das größte Land der Welt. Und es ist wie groß wie Pluto. Und die Kapitalstadt von Russland ist Moskau. Die offizielle Sprache oder Verwaltungssprache ist Russisch. Es teilt ihre Grenze mit wechselnden anderen Ländern. Es ist die meisten Länder in der Welt damit ein Land seine Grenze teilt. Es hat 20% von Bäumen der Welt liegen in Russland. 20% von Frischwasser liegt im Baikalmeer, das Russland ist. Es ist die größte Atomwaffendepot der Welt und sie haben ihren Nuklearabfall im Karachi-Meer weggeworfen. Und deshalb ist es der schmutzigste Ort der Welt.
Ein durchschnittliche Person trinkt pro Jahr 15,1 Liter Alkohol. Und Wodka ist ein bekanntes Alkoholart von Russland. Hier sehen wir Ähnlichkeit mit Deutschland, dass in Deutschland auch trinken Personen viel Alkohol, aber der Unterschied liegt darin, dass in Deutschland trinken Menschen mehr Bier und in Russland trinken sie mehr Wodka. Die Trans-Siberian Railway ist am längsten einzige Schiene der Welt und eine Fahrt dauert 152 Stunden und 27 Minuten ohne Halt. Das bedeutet mehr als 6 Tage. Das ist die größte Schiene der Welt. Wie er auch gesagt hat, dass im Jahr 1698 hatte Peter the Great eine Steuer für Bart gegründet und man musste 100 Rubel für einen Bart haben zu bezahlen. Nur die geistlichen Personen waren eine Ausnahme dafür und alle anderen Personen mussten eine Steuer für Bart bezahlen. Nur dann könnten sie einen Bart haben, weil er sehr beeinflusst von den westlichen Gedanken war und er wollte Russland westlich machen. In der Sowjetunion waren alle Atheisten, keiner glaubte an Gott. Das finde ich auch eine sehr interessante Tatsache. Und als in Indien hatte sehr gute Beziehungen mit Russland und nach der Freiheit von Indien wollte ihnen auch die Beziehung gleich halten mit Russland. Und, aber nach der Freiheit hatte Indien die wissenschaftliche System von USSR nicht angenommen, sondern haben wir eine Mischökonomie ausgewählt, weil Indien eine Seite nehmen wollte. Und natürlich wissen wir über die Beziehung von Russland mit Deutschland und wie es eine große Rolle in der Weltkriegen gespielt hat. Und ein Teil von Deutschland war auch unter die Kontrolle von Russland für eine lange Zeit. Das ist die Rolle von Russland in die Geschichte von Indien und Deutschland. Dankeschön. Sehr schön, wunderbar. Vielen lieben Dank, Rashmi. Ja, noch jemand? Wer sind hier noch, die über das Thema sprechen wollen? Deepika Vijay, sind Sie heute zum ersten Mal hier? Wenn Sie zum ersten Mal sind, dann sollten Sie sich vorstellen vielleicht. Wir wollen auch neue Freunde kennenlernen. Alles klar. Vielen lieben Dank, Freunde. Also, Russland ist eigentlich so mega groß und es gibt so viel zu entdecken. Wir wollen uns informieren und einige Informationen haben wir schon bekommen, dass Russland ist wichtig für viele europäische Länder, besonders für Öl und Erdgas. Aber nicht nur das, es gibt auch andere Sachen, zum Beispiel Medizin oder Militär, immer noch, das ist eine Macht
Und gerade vor 2 Jahren, als wir Corona hatten in der Welt, dann hat Russland eigentlich auch Sputnik, die Impfung, also auf den Markt gebracht. Und dann zeigte Russland immer noch, dass ja, wir haben die beste Ärzte der Welt. So, Russland spielt natürlich immer noch im Zentrum, nicht in der Ecke, wie viele vielleicht sehen. Und wir wollen vielleicht noch Informationen und ja, sammeln. Und uns wurde auch gesagt, dass wir sollten einmal im Leben Russland besuchen. Ja, warum nicht? Wenn wir da also Geld und Lust haben, dann natürlich machen wir gerne. Und vielen lieben Dank, Freunde. Ich denke, das ist dann alles für heute. Wir würden nächstes Mal ein neues Thema nehmen. Russland ist ein bisschen zu groß für uns. Ja? Wir sind nicht so gut informiert über das Land und Leute. Ja, danke schön. Dann bis morgen. Danke, Frau. Vielen Dank. Tschüss.